Hör auf, hör auf und kehr zu mir zurück. Ich liebe dich. Lüge. Lüge, Lüge. Es geht direkt weiter. Krass. Ich habe schon Songs fürs dritte Album schon. Krass. Und ja, ich brauche noch so zwei, drei Wochen, dann ist es auch jetzt. Soll ich jetzt aufhören oder soll ich weiterfahren? So meine lieben Freunde, ich habe heute was ganz wichtiges gelernt und zwar der teuerste Weg, mit einer Frau zu schlafen, ist es, sie zu heiraten. Ich bekomme jetzt zum ersten Mal eine Forst von einem Mann, dessen Forst so groß wie mein Kopf, aber ich werde inshallah überleben. Wir beten, Leute. Ich bin gebildet. Ich bin integriert. Ich bin seriös. Ich bin reich. Ich bin reich. Und ich bin privat, was ich habe. Wer mir gegenüber sitzt, muss ich, glaube ich, gar nicht erklären. Ihr kennt ihn wahrscheinlich alle. Toxic. Geld ist ja immer da. Ich hätte wahrscheinlich vorher dann viel mehr Geld gekriegt schon. Aber ich wollte das gar nicht. Ich wollte das wirklich auf die langsame Genieße. Also ich habe es versucht zu genießen. Aber y'all not gonna break me down like if I did something wrong. Listen, I snitched. I ratted. But who was I supposed to be loyal to? If you can't be loyal to me out here in the free world, and you fucking my baby mom, and while I'm out on tour making money for all of us, you back at home, sleeping with my baby mom, then I get kidnapped, then you try to kill me? If you can't be loyal to me out here in the free world, what makes you think if I would have held it down, you wouldn't violate me in the prison? Stab me up. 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 Stab me up.